Erster Akt. Keller der Venus im Hörselberg. Fantastische Dekoration eines Weinkellers in flimmerndem Gestein. Viele Fässer, ein Schanktisch, ein Ruhebett. Venus und Tannhäuser trinken Champagner und essen Austern. Nymphen und Bacchantinnen führen Tänze und Gruppierungen aus. Venus liegt jetzt auf dem Ruhebett ausgestreckt. Tannhäuser kniet vor ihr, den Kopf in ihrem Schoß. Wo bin ich? Venus, ist's kein Traum? Ich nehme in Ekstase mich prüfend oftmals selber bei der Ritternase. Nein, nein, ich bin kein Luftgebild. Du lebst, bist mein. Und die hier um dich sind, tun echte Nymphen sein. Dein holdes Bild, es wird mich stets verfolgen. In Himmelswonnen habe ich geschwolgen. Wer kann die Wunder dieses Kellers malen, wo in Champagner man und Liebe schwimmt? Hier braucht man keine Rechnung zu bezahlen. Kein Katzenjammer ist's, der hier verstimmt. Hier ist das Paradies zurückgeblieben, auf ewig frei zu trinken und zu lieben. Ja, du hast recht. Nicht auf der Erde droben, nein, nur bei mir. Hier weilt das wahre Glück. Seitdem die Wohnungsnot dort oben angehoben, zog ich mich in den Venusberg zurück, wo ich, da ich schrecklich gern mich amüsierte, die so gemütliche Lokalität hier etablierte. Doch Liebe fand ich nicht in dieser Höhle. Kein Gnom, kein Berggeist ward von mir gekapert. Da kamst du. Du irdische Menschenseele, im sanften Trane einst herabgetapert. Gleich bin ich da an deine Brust gesunken und habe dich mein ganzes Herz geschunken. Du hast, o zarte Sehnsucht, süßes Hoffen, in Wein und Liebe täglich mich besoffen. Nimm heißen Dank von deinem treuen Schäfer. Ach, Venus, du bist ein famoser Käfer. Ich bitte, keinen Dank für mich bereite. Das Vergnügen war ja ganz auf meiner Seite. Nein, ziere dich nicht, wundervolle Venus. Dich anzubeten ist der höchste Genus. Dir danke ich erst des Lebens Glück, mein Sänger. Du bist für mich ein süßer Freudenbringer. Ein Zauberblick aus deines Auges Fenster entzückt sogar hier da die Herrengespenster. Und dein Tenor, du lieblicher Tannhäuser, begeistert selbst die Katzen und die Mäuse. Mit einem Wort, die Herzen sind verbunden. Wir lieben uns, wir haben uns gefunden. Zu Herzen, zu Schmatzen, gleich zärtlichen Spatzen, zu kosen, zu schwatzen, zu streicheln und kratzen. Man möcht zerplatzen. Vor Liebe, juhi. Man möcht zerplatzen. Vor Liebe, juhi. Ich bitte dich, jetzt geh. Vor Liebe, juhi. Vor Liebe, juhi. Vor Liebe. You hey.
Für Glocken brummen. Das ist der Erde heimatlicher Ton. Soll ich hier in der Unterwelt verdummen, wie eines Maulwurfs ungeratener Sohn? Tannhäuser, spricht's in mir. Was soll das heißen? Und die Gewissensbisse fangen an zu beißen. Madame, ich kann nicht länger hier mehr bleiben. Wenn's möglich ist, so werde ich Ihnen schreiben. Der Erderuf entreißt mich ihren Blicken. Ich hab genug, jetzt werde ich mich drücken. Tannhäuser, wie? Was hören meine Augen? Geh, sei doch gescheit. Was fällt dir denn nur ein? Komm, lass uns trinken, spielen, Küsse saugen. Du mich versetzen? Kann's denn möglich sein? Und wenn sie auch noch 10-fach größeren Reiz vereinten, ich kann mich wegen Ihnen mit dem Himmel nicht verfeinden. Heinrich, Heinrich, welch törichte Klagen. Komm, singe, das wird dir die Angst verjagen. Auf, lass mein Lob von deinen Lippen gleiten und greife sanft und zärtlich in die Saiten. Hier ist die Harfe voll der Wunderklänge. Lass von Liebe singen die Gesänge. Bei dir flieht von mir der Erdenschmerz. Hoch über den Gipfel der Hörsaalhallen, so steht mein Lob auf Willusstein. Ach, Zauber aller Wonnen, flieg ich aus dem Brunnen deiner süßen Liebe. Wie ihr Stern der Sterne, lockt jetzt in die Ferne, weil der Abgebrauch gepriesen sei, wie Liebes Wort, gelesen sei, wie das Wort. Die Hunde kläffen. Und die Köter heulen. Ach, wo mag jetzt mein treuer Caro weilen? Komm, nimm die Harfe wieder, werde heiter. Ich bitte dich, Geliebter, singe weiter. Einst sang ich von Minne zart und rein. Heut lob ich der Liebe Glut allein. Stets lächelt ihr Göttin mein treu Gesicht und unsere Liebe rostet nicht. Ach, Zauber aller Wonnen trink ich aus dem Brunnen deiner süßen Liebe.
laute Töne nieder. Die lang entpirrten Stimmen höre ich wieder. Gemütlich brüllt der Rinder traute Herde. Ach, was für Ochsen gibt es auf der Erde? Des Hammels fromme Stimme ruft zur Tugend und mahnt mich an die Unschuld meiner Jugend. Oh, Heinrich, Heinrich, lass dich nicht betören. Ich will dir ewig heiße Liebe schwören. Heb dich hinweg, du grauser Höllenspuck. Der Himmel winkelt mir. Ich muss zurück. Nein, fliehe nicht. Ich muss dich wirklich schelten. Du bist erhitzt. Du kannst dich leicht verkälten. Das höchste Glück, hier ist's dir auserlesen. Ich, Heinrich, bin das schönste aller Wesen. Ja, du bist schön, wie keine Maid auf Erden. Wenn man dich sieht, wird man des Teufels werden. Lass dich von meinem Götterarm umklaftern. Entsage deinen irdschen Leidenschaftern. Entzückend sind die Wunder meines Reiches. Kein Land der weiten Erde bietet Gleiches. Bei uns, da steht ein dunkles Schloss, eins, zwei, sogar. Und er brennt bald zum Fenster raus, drei, vier, sogar. Nein, nein, trotz alle tausend Donnerwetter. Aus ist es, aus! Leb wohl, du Reich der Götter. O tönet fort, ihr Heimat-Wonnelieder. Die irdsche Kneipe winkt, sie hat mich wieder. Tannhäuser stürzt ab. Venus stürzt mit einem lauten Schrei aufs Ruhebett. Venus erhebt sich langsam und läutet die Nymphen herbei. Es ist vorbei. Er ist für mich verloren. Das Schicksal hat sich gegen mich verschworen. Ich bin blamiert, verraten und betrogen. Warum ward ich geboren und verzogen? Ich, der liebe Göttin, ganz allein. Ich sollte ohne Minneritter sein? Erstickt sind meines Lebens tiefste Keime. Es ist vorbei. Ich gehe aus dem Leime. Sie sieht nach ihrer Taschenuhr und nimmt einen Humpen. Jetzt will ich rasch ins Herz mir Balsam träufeln. Von 6 bis 7 werde ich verzweifeln. Sie sinkt erneut nieder. Zerstören. Dieses ist der Fluch der Venus. Oh, die Rache ist ein Genus.
verschlungene Verwandlung in einem friedlichen Gebirgstal unweit der Wartburg. Der Hirtenknabe tritt auf. Er setzt sich auf einen Felsen und bläst den Dudelsack. Der Hirtenknabe sieht Tannhäuser. Da liegt ja was. Was ist denn das? Es ist ein Rittersmann, der nicht mehr weiter kann. Er stöhnt und seufzt, als wie besessen. Ah! O Herr, was hat er ausgefressen? Da lob ich mir ein friedliches Gewissen. Die Unschuld ist das beste Ruhekissen. Die Schulden sind der Güter höchstes nicht. Der Übel größtes aber ist die Zahlungspflicht. Von Bütteln begleitet zieht der landgräfliche Männergesangverein im Vagabundenaufzug singend über das Gebirge. La, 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 wir sind die Sänger, la, von Wartburgs Lande, la, leben und sterben, la, und für die Kost, la, den Macht der Landgraf, la, aus unserer Bande, la, in unsere Lieder, la, niemals für uns. Rom, linksa, rechtsa, fremda, kraftla, reinla, festla, an der Macht, la, rein.
Gesangverein und kehret nimmer. Ausgewiesen vom Landgraf ward er für immer. Der Landgraf liebt die Musik, wie sie war, wie sie ist, nicht wie sie sein wird. Und deshalb verschließt er streng sein Ohr dieser neuerer Schar. Noch 6 Wochen länger als auf immer da. Tannhäuser, der bis jetzt gelegen, erwacht und springt plötzlich auf. Alten Erdplaneten. Die frische Luft macht mir Courage, mich grüßt die menschliche Visage. Ich höre im Dorf die Glocken bimmeln, den Hirtenknaben seh ich lümmeln. Ja, wunderschön ist dieses Leben und wer darin vergnügt zu sein. Drum werde ich mir die Ehre geben, mich dieser schönen Welt zu freuen. Hei euch gegrüßet, seid Güter der Erde, Tugend und Ehrbarkeit, Erzen und Chor. Freiheit und Tatenlust, Schinken und Leberwurst, ich tut ihr wohl so wohl, Liebe und Schnupftabak, himmlischer Vorgeschmack, erlebt es ihr. Doch ach, es drückt mich schwer der Sünden Last. Es lässt mir keine Ruhe und keine Rast. Und weh, was fällt mir jetzt noch ein? Ich bin verliebt noch obendrein. Auf Landgrafs Nichte Liese bin ich ganz versessen. Das hätte ich jetzt auf ihre Ball vergessen. Wie soll ich vor die Holde treten, beladen schwer mit Missetäten? Und kann ich's vor ihr zu erscheinen wagen? Im selben Kleid, das bei der Venus ich getragen? Nein, nein! Doch wer macht auf Kredit mir neue Kleider? O Himmel, sende du mir einen Zukunftsschneider! Er legt sich wieder nieder. Hier länger sitzen? Der Landgraf naht mit seinen Sonntagsschützen. Landgraf Purzel, Wolfram, Walter, Fridolin, Jäger und Knappen treten auf. Das Schild, so heißt das Blut, im wilden
fremder Rittersmann spazieren. Ich glaube gar, ich kenne diesen Wanderer. Entweder ist das oder es ist ein anderer. Zwar wen euer Gnaden meinen, weiß ich nicht. Doch hat er ein sehr ähnliches Gesicht. Gleicht er nicht dem Tannhäuser? Sagt es offen. Ja, in der Tat. Ich finde ihn sehr getroffen. Der längst Vermisste weilt hier in der Stille. Es klopft mein Herz. Wo habe ich meine Brille? Er ist's, oh Freunde, sehe doch, der edle Heinrich, er lebet noch. Ihr seid der Landgraf. Ich erkenne euch schnelle. Ihr habt's Gesicht noch auf der alten Stelle. Lass dich umarmen, Sänger, Freund. Doch warte, von wannen lautet deines Passes Karte? Frag nicht. In jenem Land, wo ich gewesen, gibt's keinen Pass. Da kann man gar nicht lesen. Wo man nicht lesen kann, da wird auch nichts geschrieben. Oh, herrlich Wunderland. Warum bist du nicht dort geblieben? Zerknirschet nah ich euch im stillen Trabe. O, wüsstet ihr, wo ich gewesen habe. Wo bist du denn gewesen, mein lieber, lieber Freund? Mein lieber, lieber Freund. Mein lieber, lieber Freund. Das kann ich euch nicht sagen, gnädiger Herr. Das kann er euch nicht sagen, gnädiger Herr. Na, wenn du dich wohl amüsiert hast, lieber Freund. Mein lieber Freund. Mein lieber Freund. Mehr als ich sollte, gnädiger Herr. Mehr als er sollte, bei uns, mein lieber, lieber Freund. Jetzt aber bleibt bei uns, mein lieber, lieber Freund. Es ging wohl, aber es geht nicht, gnädiger Herr. Es ging wohl, aber es geht nicht, gnädiger Herr. Es ging wohl, aber es geht nicht, es ging wohl, aber es geht nicht. Bleibst bei uns nicht? Sprich, wo willst du hin? Oh, lass mich, Herr. Ihr ahnt nicht, was ich bin. Du sollst wie früher wieder mit uns singen. Wie ein zerbrochener Nachttopf würd ich klingen. Voll an, denk an Verkeint, bereit ihr keine Liebesqual, sonst springt sie uns noch aus dem Saal. Erklärt
Wohlan, du bleibst. So kommt denn alle zur Wartburg in die Sängerhalle, zu meiner Nichte eilt geschwind, es wartet das geliebte Kind. Ich gebe dort heut Soarei, mit etwas Sängerkampf dabei. Bringt mein arabisch stehenden Ross und folget mir im Jägertross. Und dass die dummen Leute nicht etwa glauben, wir schossen nichts, so kauft 200 wilde Tauben, 6 Schockfasanen, eines Ebers hinteres Viertel und hängt's euch als Trophäen an die Gürtel. Bewundernd rauscht der Wald in allen Zweigen. Das Schlachtross klingt und die Trompeten steigen. Die Jäger bringen des Landgrafen riesiges Pferd herbei, welches er mit Hilfe einer Leiter besteigt.